Und somit grüß di zurück zu Anno 1800. Ich genieße nur grad die Musik, Entschuldigung. Es is so schee, die Musik. Muss ich schauen, ob ich da irgendwie en Soundtrack auf YouTube find. Voll geil. Gut, und zwar Folgendes. Ich habe mir vom Thomas aus der Episode 3 seine vier Kommentare rausgeschrieben und ich möcht jetzt einmal alle vier durchgehen und ich möcht mit dir dann das, was ich vorhab, umsetzen, probieren. Bitte, ich hab erst grad 2 Stunden vielleicht in dem Spiel inne und mehr kenn ich net. Wir müssen das jetzt einmal durchprobieren und den Rest sehen wir dann, wann's soweit is. Der erste Kommentar. Und zwar, ich hab, glaub ich, jetzt in der Zwischenzeit schon mal kurz eingeblendet gehabt, wie ihr schon kennt, wenn ihr mich länger verfolgt. Ich bin ein alter Graderer und da passt das Hirn auch schon nimmer ganz dazu. Gut, gehen wir's an. Und zwar, der Thomas hat mir auf meine Frage geschrieben: Jedes Warenhaus ist wie das Kontor. Es muss nichts direkt in den Hafen gebracht werden. Danke dir für den Tipp, dass ich da auch Bescheid weiß. Weißt du, ich habe noch ein paar Aufbauspiele in die Richtung parat liegen, aber ich möcht mich zuerst einmal da ein bissel einifuchsen, damit ich mal das System dahinter verstehe, gell? Mit gedrückter Maustaste kannst du, was? Felder schneller ziehen. Kartoffel, Weizen, Wohnhäuser. Danke, das hab ich so halbwegs kapiert. Ein Kartoffelfeld hat 72 Felder, dazu eine Schnapsbrennerei. Danke dir. Das werden wir uns dann später anschauen. Ich werd den Zettel, wo ich das aufgeschrieben hab, sowieso behalten. Und da, wenn was kommen sollte, was ich noch nicht ganz kapier, werden wir sicher was dazu schreiben. Und der letzte Kommentar von ihm: Trenne Produktion und Wohnhäuser voneinander, Häuser dann 2x3 Block. Und zwar, ich habe in den letzten Ja, grüß dich. Ich habe mir das so überlegt, dich da mal weg verlangsamen. Wie ihr sehen könnt, hier heroben links, unser Guthaben steigt. Also können wir eigentlich, so gesehen, machen wir nix falsch. Warte mal kurz. Also das ist Pause, okay. Normal, schnell, sehr schnell. Normal. Wir sind jetzt auf Verlangsamen. Genau. Dass ich, alter Trottel, mich auskenn auch noch. Und zwar, wir haben ja da, warte mal kurz, Kartoffelfeld fehlt. Okay. Kurzen Augenblick. Ich werde mich dran machen. Wie mach ich das am besten? Am gschicktesten wird sein, ich geh her und bau den Gwagel da nochmal an. Oder wir lassen das derweil so und schauen auf diese Seite herüber. Na ja gut, man könnte rein theoretisch hier weiter ansetzen. Das ginge natürlich auch. Warte mal, wir probieren das jetzt einfach einmal. Eins vorweg, ihr dürft mir bitte nicht böse sein. Es kann nur passieren, dass irgendwann demnächst, warte mal. Was tust du jetzt? Es kann nur passieren. Ich muss mich da erst einmal umschauen. Oder ich werd euch einfach einmal fragen, wie lang dauert's bei euch circa, bis ihr im Spiel drinnen seid? Ist es konsolenabhängig? Ist es PC-abhängig? Ich brauch, bis ich am PC auf meiner alten Truhe, bis ich im Spiel drinnen bin, vergehen rund 7,5 Minuten. Ich muss mir das einmal ein bissel anschauen. Ich hab ja die Xbox Series S auch noch. Vielleicht kannst du mir je nach Erfahrung sagen, was besser laufen würde. Sagen wir's jetzt einmal so. Vielleicht kannst du mir da helfen. Weil offen und ehrlich gesagt, 7,5 Minuten, bis ich im Spiel drinnen bin, das is mir ein bissel zu lang. Was jetzt aber nicht heißen soll, dass es ein schlechtes Spiel ist. Das, was ich bis jetzt kennengelernt hab davon, gefällt mir ganz gut, gell? Wart einmal, was war da? Diese Ruinen sind so widerspenstig, dass die Bauern keine Möglichkeit haben, um sie abzureißen. Attraktivität -2, okay. Gut. Dann haben wir das mit der Attraktivität auch geklärt. Das wird wahrscheinlich so attraktiv sein wie, wie hat man früher immer gesagt, ja, so eine Mietzitant, weißt du, so ein alter Hausdrachen halt, ne? Ja, genau. Und zwar, wie hast du das jetzt gesagt? Trenne Produktion und Wohnhäuser voneinander. Okay, wir können später, wenn das für dich sinnvoll wäre, wir fangen jetzt da neu an, wir probieren da jetzt was Neues aufbauen, so gesagt. Wir hätten da ja genug Platz, weil mit die Wohnhäuser können wir da herfahren, wenn's ist. Da her, da rauf. Und da mit die Produktionsfelder. Das möcht ich heut einmal probieren. Wenn das nix ist, können wir einfach hergehen, wir haben ja Zeit. Können wir ja da nochmal umbauen. Das alles abreißen, das Stück da. Ja, das lassen wir. Das lassen wir, aber dann tun wir das einmal auf die Seiten irgendwie, tun wir das weg und versuchen hier was anderes hinzustellen, gell? Okay. Jetzt schauen wir mal. Marktplatz, Bauernhaus, bla bla blub. Schnaps, Arbeitsbekleidung, Wirtshaus. Wart einmal. Lagerhaus. Wart einmal, was ist denn da drinnen? Verschönerungsmenü, Stempel, Schiffsmenü. Bauernhaus. Marktplatz, Bauernhaus. Lagerhaus, Infrastruktur. Arbeitskleidung, Notdienst, Wirtshaus. Baukosten 102 Holz. 102 Holz haben wir. Gesamtbevölkerung Ditchwater 488, bla bla bla. Okay, Bevölkerung steigt, Wohngebäude, Bauern 52 plus 24, sortieren nach aktueller Bevölkerung, sortieren nach Zufriedenheit. Ja, da kann jetzt noch nicht viel sein eigentlich. Wir sind ja grad erst mitten im Aufbau von dem ganzen Quargel. So, was haben wir da? Schnapsbrennerei. Schauen wir mal. Trenne Produktion und Wohnhäuser voneinander. Am gschicktesten, weißt du, was ich mir jetzt vorgestellt hätt? Schau her. Wenn wir den Quark da her tun. Muss am Gebäude angrenzend platziert werden. Modulobergrenze erreicht. Ah. Ja, schau, ich bedanke mich für den Tipp, Thomas. Der voll geil. Dann können wir's eigentlich da in diesem Eck, wie du zu mir gesagt hast, mit die Bauernhäuser anfangen. Wart einmal kurz. Wart einmal kurz. Und dann brauchen wir dann Feldweg. Ja, heerst, des schaut noch was aus, Anna. Ich wer glei narrisch. Ich wer narrisch. Des schaut voll geil aus. Kein Lagerhaus in Reichweite. Bauernhaus, Lagerhaus. Für normalerweise. Wann ich jetzt aber hergeh, sag ma, ich bau jetzt das Lagerhaus da her. Könnt ich ja rein theoretisch, mach ich so, wann ich jetzt das Lagerhaus da hersetz, kann ich eigentlich da weiter mit dem nächsten Feld verfahren und kann aber auf der anderen Seite Siedlungen beziehungsweise Bauernhäuser weiter aufbauen, ne? Das müsst eigentlich ausgehn. Wart, ich zoom da mal ran. Mach ma so. Ich bin fasziniert, wie schnell das jetzt auf einmal geht. Was hammer da jetzt da? Gesamt 107, Wartung. Okay, jetzt brauch ich nur da draufklicken, dann sieh ich's eh. Buah, denk mit a bissl. Ausgaben 455, Einkommen 565, Bilanz 110, Bauern 1, bla bla bla. Institutionen. Ich bin ja a kein Mensch für Statistiken, das is ja mein Problem, was ich hab. Zufriedenheit. 24 Zufriedenheit, das schaut aber a net so blöd aus, glaub ich. Produktion. Ditchwater auf alle Inseln. Okay. Ja, das interessiert mich jetzt einmal weniger. Wir werden jetzt einmal schauen, vielleicht können wir ja da noch mehr Kartoffel-Dingsbums hiebumsen. Was? So. Warte mal, da muss ich da außergehen, muss ich da drauf. Ja, ich weiß, mein Schatz, ich weiß. Du süße Nudel, du. Mach ma so. Mach ma so. Wow. Es wird, es wird, es wird. Aktueller Prozess 29, 30, 31 Prozent, perfekte Produktivität 31. Wow. Ach so, a süße Nudel, du. Sag das. Warte mal kurz. Wir könnten ja dann rein theoretisch da wieder 2 mal 3 Blöcke machen. Bauernhaus. Wart, wie hast du gesagt? 2 mal 3. Zack. Brack. Und dann machen wir da einen Feldweg um. Ich will. Wart, die Musik is schön. Ich kenn das Spiel jetzt grad einmal 2 Stunden, bissl mehr wie 2 Stunden. Aber die Musik is schon mal Highlight. 115, was is denn Benachrichtigungen? Ein Spiel gespeichert, passt. Das freut mich fürs Spiel, dass du das so super geil machst, wirklich. Spiel, ich bin so unheimlich stolz auf dich. Was war denn das? Wirtshaus bietet ihren Einwohnern diese Dienstleistung an. Aber weißt was? Arbeitskleidung. Feuerwache, Wirtshaus. Ich bau da noch ein Lagerhaus her. Weil im Endeffekt, die kenne mer abreißen, glaab ich. Wart amal, die zumindest amal. Ich hau jetzt amal die zwa weg. Weil insgesamt, die hau ich jetzt amal weg. Jetzt müsst sich des aufgefüllt haben. Richtig. Jetzt hammer da dann mehr Platz, so gsehn. Was is des? Des is ja a Lagerhaus, ne? Ja. Okay. Wir haben 180 Holz. Was is dann des da überhaupt? Einfluss. Gesamtbevölkerung plus 20, Investoren 0, Gesamt 125, bla bla bla. Nächste Limiterhöhung 800. Okay. Na ja, na ja. Fischerei. Erfordert freien Hafenbereich. Kleines Kontor. Lagerhaus, Bauernhaus. Wo war dann jetzt da die Fischerei? Schnaps, Arbeitskleidung, Feuerwache, Wirtshaus. Hammer net. Minus 40, minus 25. Baukosten 100. Kostet uns zwei Holz. Okay. Aber wir haben ja da eine. Trefferpunkte 2000, Produktionsunterhalt minus 40, Bauernarbeitskraft minus 25. Ich schätz halt rein amal technisch gsehn. Was is dann des da für ein Quargel? Blaupausenmodus. Ja, der Bauern, der Dings steht da eh noch net. Dann tun mer den amal weg. Genau. Dann tun mer den weg, weißt was? Des tun mer weg. Und des tun mer weg. Genau. So, jetzt kenne mer nämlich, genau, jetzt kenne mer da hergehn. Schau her, jetzt kenne mer da hergehn. Eins. Ah, es geht sich wieder net aus. So ein Schweizer Käse. Da mache mer's so. Eins. Nein, es geht sich net aus. Muss ich's anders machen. Boah, ich feier die Musik voll. Eins, zwei. Dann. Voll geil, voll geil. Gut. Ja, also, wie ich da das letzte Mal gesagt hab, gell, das mit die Kirschbäume, das bleibt einfach, ja, sollen sich die Liebenden paaren, gell. Ja, Snooker, sorry, das is mir damals so eingefallen. Entschuldigung, aber ich steh so auf Kirschblüten. Obwohl ich ja sagen muss, in der japanischen Mythologie, sagt man das so, oder im Japanischen stehen ja die Kirschblüten für, wart, wie hab ich's letzte Mal gelesen? Schönheit, Schönheit und Schönheit. Ja, was weiß ich, irgendwas mit Schönheit und Zerstörung und Tod und Geburt oder so irgendwas, ne? Also, Ich weiß nicht warum, aber mich fasziniert dieser Baum. Ich weiß net, warum. Und wie gesagt, und es is jedes Mal, wann ich arbeiten fahr, bei uns, dort, wo ich arbeit, im Frühling, Sommer, vorm Hauptgebäude steht so a riesiger, wunderschöner Kirschblütenbaum und wann der sei volle Pracht hat, is es einfach nur schön zum Anschauen. Okay, gibt's da kein Kinder? Wart einmal kurz, was is denn da? Natürlicher Park. Ah, das war das. Apfelbaum. Und bitte, bitte verzeiht's mir, wenn ich jetzt da so a bissel umetum kitsch, gell? Aber ich wohn, mei Heimatstadt is direkt in den Alpen wunderschön eingebettet. Die Innenstadt liegt in einem wunderschönen Kessel drinnen, rund ringsrum nur Berge und alles nur grün. Ich genieße sowas. Okay. Wieso? Blaupausenmodus. Ah, jetzt versteh ich dieses schöne Dings vom Bums. Genau. Okay. Was war das? Is Wirtshaus. Wann ich jetzt aufs Wirtshaus klick und es zeigt mir da grün an, bedeutet das prinzipatorisch eigentlich ja nur, dass es Wirtshaus von da überall zugänglich is, ne? Nemm ich jetzt einmal an. Das Lager ist voll. Was mache ich bei vollem Warenhaus, beim Einige Felder könnten helfen. Ja, ja. Mietzitant. Wir werden das jetzt einfach so machen. Das könne mer ja lassen. Das Stück da. Da werden wir uns was einfallen lassen. Jetzt stellt sich halt nur die große Frage. Ja, Mädchen, danke. Weißt, ich komm mir da zeitenweise vor, wenn da so viele Damen reinploppen, gell? Da kommt mir oft vor, als tät ich in einer Dreiecksbeziehung leben. Hilfe. Gut. Wart einmal kurz. Lass mich was anderes probieren. Wo war denn das jetzt? Was is denn das? Ach so, okay, Spezial. Ja, das hab ich aber alles net. Kaiba-Baum, Eden am Ende, Anoholik Plakatwand, Twitch. Ja, Twitch besitz ich net, Twitch nur. Ich mein, ich hab zwar einen Account auf Twitch, aber ich fang mit dem momentan nix an. Muss ich da dazu gestehen. Ich hätt gesagt, schau her, wir fangen da einmal an. Wir machen den Feldweg da umme fertig und setzen Das Lagerhaus is aber, kann man das net irgendwie nachdrehen? Ausbauen. Ich will das ausbauen. Ah, dann wird das wahrscheinlich noch net gehen. Pinsel. Verändern Sie Ihre Wohnhäuser mit Skins. Ja klar. Willst mir wieder Geld aus der Taschen ziehen, ha? Ubisoft. Ah, solche geilen Halunken. Lagerhaus. Wär das sinnvoll, da noch a Lagerhaus hitun? Oder gibt's da andere Möglichkeit? Wart einmal, das muss ich mir jetzt überlegen. Das muss ich mir überlegen. Könnte schlimmer sein. Der is optimistisch, bist du deppert. Ah, da fehlen Kartoffelfelder. In der nächsten Aufnahme. Wie gesagt, ich habe euch versprochen, ich werde im Schnitt so rund um die 25 bis 30 Minuten die Episoden halten. Wenn ihr aber wollt, durch das, dass die Episoden an und für sich nur alle 8 Tage kommen, das ist scheißegal jetzt auf welches Spiel bezogen, wenn ihr euch a Dreiviertelstund, also 45 Minuten auch vorstellen könnt, dann müsst ihr mir irgendwie Bescheid geben, gell? Kartoffelfeld fehlt. Was is denn das da überhaupt? Holzfällerhütte. Weißt was? Wir werden das Ganze jetzt einmal da beenden, gell? Sollten Sie sich nicht darum kümmern? Ah ja, stimmt. Stimmt, da war ja was. Ich glaub, vermisste Kühe, oder? Davongelaufene Kühe. Was is denn da oben? Eisenvorkommen. Ah, das wird wahrscheinlich erst kommen mit der Zeit. Da muss ich wahrscheinlich so. Ich glaub, ich weiß schon, was da geht. Auf gut Deutsch gesagt, muss ich die ganze Siedlung, ich nenn's jetzt einmal Siedlung, weil viel mehr is ja das nicht. Die muss ich jetzt einmal so weit weiterentwickeln. Wann zeigst du endlich etwas Dankbarkeit? Ja, du Tölpel, du. Die Siedlungen müssen sich wahrscheinlich erst, oder das Dorf wird sich wahrscheinlich erst im Laufe der Zeit so weit weiterentwickeln, nemm ich jetzt einmal an, gell, dass die einfach hergängen, wenn dann irgendwas sich weiterentwickelt hat, dass ich dann wahrscheinlich anfangen kann mit Nur starker Alkohol trieb die Zinnmänner an. Aha. Okay, das wird sich wahrscheinlich im Laufe der Zeit erst weiterentwickeln. Ah. Na schau, was is denn da? Okay. Das wird interessant. So, wir sind jetzt schon bei einer halben Stunde. Das nächste Mal werden wir das ganz gefickt einschädeln. Und zwar, warte, das is ja die Kuh, oder? Also na, das is a Elch. Naja, auch schön für den Elch. Den Elchtest hat er net bestanden. Das nächste Mal fangen wir an, da umbauen. Und passen, das Eck, das da, werden wir a bissel anpassen. Ebenso wie wir's da gemacht haben, wir werden da a bissel weiter ausbauen. Und vor allem, ich möcht schauen, wart einmal kurz, wart einmal kurz. Eine Sache möcht ich noch mit euch machen. Wenn ihr mit 45 Minuten pro 8 Tage auch einverstanden seid, ist das für mich kein Problem, gell? So. Weil ich hab Zeit und ich hab aa Geduld mittlerweile, also wirklich. Wart amal. Ich fahr jetzt einfach amal mit denen da zuwa. Genau. Ich fahr jetzt amal mit denen so zuwa, dann is das da schön verbunden miteinander. Und yeah! Passt. Also dann. Tipps, Tricks gerne in die Kommentare. Ihr kennt ja das Gespül mittlerweile eh bei mir. Und wie immer werde ich, oder habe ich des Thomas Kommentare eingeblendet. Und beim nächsten Mal dann machen wir da weiter. Also wie gesagt, beim nächsten Mal werden wir diesen Bereich hier etwas umbauen und anpassen. Ich bin ja sogar schon am Überlegen, ob wir uns nicht diesen Teil auch noch vornehmen. Gell? Aber ich glaub, ganz offen und ehrlich gesagt, ich weiß nicht, was du davon hältst. Die zwei Weg, die Felder alles abreißen, da ummen alles abreißen und das Stück alles komplett neu aufbauen. Zeit hätt ma und wie du siehst, mittlerweile wachsen die Ressourcen. Genau. Weil dann können wir nämlich, während wir hier abbauen, gleichen wir das da weiter aus. Gell? Also dann, ich wünsch dir was. Ich hoff, du hast ein bissl an Spaß gehabt jetzt da bei dem ganzen Gwagel. Und wie gesagt, Tipps, Tricks gerne in die Kommentare. Und in 8 Tagen, wenn du damit einverstanden bist, mit 45 Minuten pro 8 Tage, bitte ab in die Kommentare damit. Baba dabei. Weil die Musik ist ein Wahnsinn.